Der September freut sich groß und klein auf der Spruch, die Bauschumer Kaps soll unser sein. Das Feste, Feste, es ist do und wie immer sind die Leute so froh. Es wird getanzt, gesungen und gelacht, alles was der Mensch so Freude macht. Und es ist im Jahr auch viel passiert, das wird jetzt in meinem Kernspruch glossiert. Um aber weiter zu reden, brauche ich die amtierende Kernwasch hier oben auf der Bühne, die mich so ein bisschen unterstütze. So ging der Spruch im Jahre 88 los. Geändert hat sich hier im Ort so einiges, das ist ja auch famos. Ein Thema damals war schon unser Bürgerhaus, drum schrei ich den Text von 88 nochmal raus. Doch zum Schluss ein ernstes Wort, feiert die Kapp, wo es Tradition hat im Ort, unterstützt uns Kernwasch und gehen mal aus, besucht die Wirtschaft und uns im Bürgerhaus. Der Saal, der ist jetzt neu gemacht, man sieht sein Schnitzel auf dem Teller und das Bier ist auch wieder heller. Ach, der Ortsbeirat, der ist platt, ein Dreifachhoch der Spendablenstadt. Ja, Leute, so war das.